Kerstin, ich liebe dich, auch wenn ich deine Texte nicht alle auswendig kann, leider, anscheinend. Hallo, hier ist eure Beatrice Igli und ich mache heute mit bei Songtextraten. Dreh dich um, dann kannst du über den Tellerrand sehen, alles bunt, muss nur ein Stückchen weitergehen. Ich spiele die Luftgitarre und wir singen, wie heißt der Song, der ist von Kerstin Ott. Dreh dich um, dann, wie heißt der Song, ich kenne ihn, ich kenne ihn, Regenbogenfarben. Komm, lass uns die Welt bemalen, in Regenbogenfarben. Ja, Regenbogenfarben. Etwas später lag ihr Fahrrad im Gras und so kam es, dass sie die Zeit vergaß. Ich habe keine Ahnung, bei wem liegt denn das Fahrrad im Gras? Ich weiß es nicht. Wenn er das Fahrrad im Gras hat, hat er auch ein Bett in Kornfeld gehabt, Jürgen Drews. Ein Stern, der deinen Namen trägt, haben wir immer aufgelegt. Marmor, Stein und Eisen bricht, Liebeskummer lohnt sich nicht. Das könnte auch, das ist auf jeden Fall Zitate. Ich habe selber einen Song gemacht. Ich liebe die Musik, war es bei mir. Da waren die gleichen Zitate drin. Aber ich glaube, es ist von Maita Kelly. Hallo, hallo. Bello, impossibile, ma no, ci besta mai. Mäla, bella, bella. Verboten gut, bello, impossibile. Ja, ich muss sagen, selber liebe ich es, in Italienisch zu singen, obwohl ich die Sprache gar nicht so gut kann, leider. Noch nicht. Wer weiß, wo die Liebe hinfällt, dann lernt man sie am besten, die Sprache. Baby, Baby, das mit uns war so stark, lass mich nicht stehen, hier im Regen. Baby, Baby. Ich weiß nicht, wer Baby, Baby singt. Brich mir mein Herz nicht noch mehr. Brich mir mein Herz nicht noch mehr. Ich habe schon zu viel mehr. Brich mir mein Herz nicht noch mehr. Ich wusste schon seit hier. Oh wow, ich komme auf den neuesten Stand. Man merkt, du bist ein bisschen abgetaucht hier. Hoori, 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 hoori. Champs-Élysées und roter Wein, wir sind gut traf, das muss so sein. Ist das nicht? Man denkt so, das ist das andere. Sehr geil. Von wem ist das nochmal? Ah ja genau, Club 3. Ja, würde ich mal sagen, gut geklaut, Paris, Paris, oder einfach Andreas Gavallier, ne? Aus 1000 Kristallen leuchtet Liebe und malt für immer unseren Namen, wir sind zwei Diamanten. Hm, wer diesen Diamant geschrieben hat, weiß ich nicht oder gesungen hat. Ah, ist es dann Bernhard Brink, ja stimmt, Diamant heißt das Lied auch, oder? Ja, stimmt. Wir sind zwei Diamanten, wir fühlen uns von Vergänglichkeit befreit, wenn du mich anstallst, bricht sich das Licht in meinem Herz in 1000 Farben. Ich hätte nie gedacht, dass es bei mir mal so ist, doch irgendwie hänge ich total an dir fest. Und das geht jeden Abend wieder. Von vorne. Hm, von vorn. Hm, das Gefühl kenn ich, aber wer besingt das? Ah, Helene Wischer. Nein. Wegen dir schlafe ich keine Nacht. Wegen dir liege ich jetzt noch wach. Ich krieg dich nicht aus dem Kopf, egal was ich mach. Ich brauche deine Weg. Wegen dir schlafe ich heute nicht lang. Ach so, eie. Ja, aber auch so erfolgreich wie Helene. Kerstin, ich liebe dich. Auch wenn ich deine Texte nicht alle auswendig kann, leider. Anscheinend. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen und viel Spaß jetzt beim Kommentieren. Bin sehr gespannt, wie viel ihr wusstet von den Texten. Und wenn ihr noch mehr über mich wissen wollt und vielleicht Neues über mich erfahren wollt, über neue Texte, über neue Musik, dann folgt mir auf Instagram oder Facebook. Und nicht vergessen, ich finde Schlager toll. Abonnieren. Alles was du brauchst im Leben, aus der Routine raus, dem Herzen entgegen, einmal 997 Style.